Es isch emol es Drüeckli und es Viereckli gsi. Hat s'Viereckli gfröget: Du hasch en Ecken op? Okay, ein Mann geht zum Doktor und sagt: Sie, Herr Doktor, ich kann die ganze Nacht nicht schlafen wegen meinem eigenen Schnarchen. Dann sagt der Doktor: Ja, gehen Sie doch in ein anderes Zimmer schlafen. Der Peter schaut zum Fenster raus und beobachtet einen älteren Mann. Dann kommt seine Mutter und fragt ihn: Was gibt's da zu sehen? Der Mann sucht seit über einer halben Stunde seine 100 Franken. Von wo willst du das wissen? Weil ich sie vorher gefunden habe. Im Fritz seine Mami sagt: Fritz, du nicht immer mit dem Zeigefinger Nase grübeln. Ich will sie wieder nehmen. Der Lehrer fragt Susi: Wie heisst Glocken auf Englisch? Dann sagt Susi: Ich weiss es nicht. Dann sagt der Lehrer: Bell. Dann sagt Susi: Wow. Der Fritzli hat so fest den Husten und nachher sagt die Mami: Fritzli, hast du dich verschluckt? Und nachher sagt der Fritzli: Nein, ich bin noch da. Ein Auto fährt um die Ecke. Was fehlt daran? Weiss nicht. Der Witz. In der Wüste fliegen zwei Heißluftballone um. So sagt der andere: Achtung, ein Kaktus. Sagt der andere: Ich weiss. Der Vater sagt: Zum Geburtstag wünsche ich mir zwei liebe Kinder. Dann sagen die Töchter: Oh cool, dann sind wir ja zu viert. Was ist die Steigerung von Lehr? Lehrer. Eine Schlange sagt zu der anderen: Sag mal, sind wir eigentlich giftig? Dann sagt die andere: Keine Ahnung, warum. Ich habe mir gerade auf die Zunge gebissen. Zwei Kühe sind auf der Wiese. Dann zeigt der eine Mu und der andere sagt: Oh, das wollte ich auch gerade sagen. Das Häsli ist ins Restaurant gegangen. Da hat es gefragt: Haben Sie kalten Kaffee? Nein, haben wir nicht. Dann kommt am nächsten Tag wieder: Haben Sie kalten Kaffee? Nein, haben wir nicht. Dann hat der im Restaurant gesagt: Komm, jetzt mache ich einen Kaffee und lasse ihn eine Nacht lang stehen. Dann kommt das Häsli am nächsten Tag wieder und fragt: Haben Sie kalten Kaffee? Ja, haben wir jetzt. Könnten Sie mir ihn aufwärmen? Der Lehrer sagt: Wenn ich 3 Eier aufs Pult lege und du legst noch 2 dazu, wie viel gibt denn das? Kevin: Entschuldigung, aber ich kann doch gar keine Eier legen. Zwei Leute treffen sich vor langer Zeit wieder. Nachher sagt einer: Wo schaffst du jetzt? Und nachher sagt er: In der Oper. Und nachher sagt der andere: Mhm, und das musst du jetzt machen, Rollen verteilen. Und das muss ja ganz schön aufregend sein. Und nachher sagt er: Nein, es muss nicht aufregend, weil sie eine sein. Es ist einmal ein Mann in der Laden, der hat dem Mann gesagt: Grüezi, ich hätte gerne eine Flasche Pommes frites. Nachher hat der Verkäufer gesagt: Nein, das gibt's bei mir nicht. Wissen Sie was, gehen Sie noch mal raus und kommen Sie noch mal rein. Dann ist er raus und wieder reingekommen. Und dann hat er gesagt: Grüezi, ich hätte gerne eine Flasche Pommes frites. Nachher Hat der Verkäufer gesagt, nein, das gibt's bei mir jetzt einfach nicht. Wissen Sie was, gehen Sie mal hinter den Ladentisch und ich gehe raus und komme wieder rein. Dann ist er raus und wieder reingekommen. Dann hat er gesagt, Grüezi, ich hätte gerne ein bisschen Pommes frites. Nachher sagt der hinter dem Ladentisch, ja, haben Sie die Flasche dabei?